Ja, wir haben nicht nur eine wunderbare Überraschung heute für Sie dabei gehabt, sondern es gibt auch noch eine Premiere. Ich habe in dieser Corona-Zeit, nicht vor allzu langer Zeit, ein Lied geschrieben. Ich mache sowas ab und zu und manchmal kommt dann vom Universum mir auch ein ganzer Titel geflogen sozusagen und wir haben gestern, haben wir diesen Titel, ja, fertig, du hast da was. Ich weiß nicht, ob es eine Mücke ist, aber nicht, dass du zwischendurch aufspringst und wegläufst, das wollen wir nicht. Und ich hoffe, der funktioniert jetzt auch so, wie wir das gestern geprobt haben. Er ist auch schon bei der GEMA angemeldet. Ich habe das gestern Abend noch gemacht. Ich hoffe, ich habe das richtig gemacht, denn die haben so viel verändert auf der Homepage. Früher konnte man es in Papierform machen, da war das irgendwie einfacher. Egal. Aber es sagt eigentlich, dass ich aufrecht stehe, egal was passiert, auch wenn du dann ohne ein Wort gehst oder was auch immer passiert. Sie können das übersetzen, auf was Sie das auch immer verstehen wollen. Ich stand tall. Ich stand tall. Although my heart is breaking and my knees are weak and my knees are weak, I stand tall. who I stand tall. You left without a word. Blimey door is all I heard. The one who cheated, that was you. To put the blame on me is you. für dich aus, dass du nicht hin Musik I stand tall Even if the stars are falling And I can't breathe I stand tall Till I hear the angels calling And my blood runs free I stand tall Just to please my soul And to ease my pain I stand tall I stand tall After all Oh, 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 oh Vielen Dank, danke schön Danke Jungs, vielen Dank Das freut mich Vielen Dank